Hallihallo und herzlich willkommen zum neuen Wochenendvlog. Heute aber aus speziellem Anlass auf Schweizerdeutsch. Also, los geht's. Heute geht's an das YouTuber-Treffen und ich bin schon viel Spaß. Los geht's. Tja. Jetzt. Gut, der. Really, nigga? Wir sind nach ungefähr 2 Stunden Reise endlich zu Basel angekommen und ich bin nicht alleinig, sondern mit dem Galaxy TV. Auf jeden Fall der erste Link in der Videobeschreibung. Alle abonnieren. Was? Auf KV abonnieren und wir müssen jetzt gerade als Zuschauer treffen. Wir sitzen schon ungefähr 1,5 Stunden hier am Treffen und es ist wirklich unglaublich kalt. Und wegen dessen bleiben wir wahrscheinlich nicht bis am 6 Uhr, aber der Galaxy hat euch etwas zu sagen. Ja, also es gibt einfach eine Sache, die ihr müsst wissen in eurem Leben, die halt relativ wichtig ist zum Überleben. Und zwar kauft euch diesen Selfie-Stick hier. Erster Link in der Videobeschreibung. Kaufen auf jeden Fall nicht Selfie-Sticks, sie sind etwas für Riesenopfer. Versteht sich. Ich hoffe das Zeug nicht, ich hoffe es nicht. Und übrigens, es sind sehr, sehr viele Leute da. Guckt einfach mal. Wie ihr gerade seht, sitzen wir hier am Schnitt von meinem Vlog und ich wollte euch noch etwas sagen. Erstens, ich habe im Vlog gar nicht erwähnt gehabt, dass das Treffen unglaublich nice war und dass ich mich unglaublich gefreut habe, euch alle mal zu treffen. Das Treffen war unglaublich nice und ich habe mich mega gefreut, euch alle mal zu treffen. Zweitens, das ist jetzt die Leute, die wirklich am Treffen waren und euch habe ich noch etwas zu sagen. Und zwar möchte ich mich bei euch entschuldigen. Wahrscheinlich denkt ihr nach dem Treffen von mir, dass ich eine unglaublich verschlossene Person bin. Das stimmt aber nicht. Ich bin einfach nur eine Person, die schüch ist, beziehungsweise die mit neuen Leuten, beziehungsweise mit Leuten, die man nicht kennt, sehr schüch ist und man kann auch fast sagen, verschlossen. Also ich hätte eigentlich gar nicht so unrecht. Bei mir braucht es einfach eigentlich Zeit, bis ich mir auf gewisse Leute einlasse und ja, wegen dessen tut es mir leid, dass ich nicht wirklich mit allen gross reden konnte. Ich hätte gerne mit euch auch noch mal geredet und tut mir leid. Aber jetzt kommen wir zurück zum Vlog. Okay, nimm die Bälle, nimm die Hand, nimm die andere Bälle, mach die Hand auf. Ja, komm. Mach zu. What magic! Oh. Die Bälle da, die da, normale Bälle und in die Hand, nimm die andere Bälle, mach zu. Das Zuschauertreffen ist jetzt fertig und wir sind hier noch mit der Hipster Nox und mit dem Galaxy TV. Abonniert nicht auf KV, aber sie schon. Und ja, ich muss jetzt noch umsteigen und weiterfahren und sie verabschieden. Ich habe mich zu Fahren verabschiedet, bin jetzt in meiner Heimatstadt und gehe jetzt in mein Heimatdorf zurück. Und ja, ich muss noch irgendwo etwas zu essen kaufen. Und ja, da würde ich sagen, sehen wir uns dort um. Endlich bin ich daheim. Ich bin unglaublich müde, ich habe eine unglaublich scheisse Frisur und ich habe jetzt noch Pizza bestellt, dass ich noch etwas essen kann. Und ja, nein, wäre es das auch schon gewesen vom heutigen Tag. Was sagst du? Yeah. Guten Sonntagmorgen, es ist gerade ungefähr 10 Uhr am Morgen und ja, ich nehme gerade noch bis zum Morgen. Und ja, heute wird eigentlich ein Tag, wo ich viel für die Schule muss machen, mache ich hier auch gerade schon ein bisschen etwas. Und ich probiere trotzdem irgendetwas einzufangen, weil es ist mega nices Wetter. Mal gucken. Ich habe jetzt schon ein bisschen an meinem Schulzeug weitergemacht, aber ich mache jetzt eine kleine Pause, weil ich muss doch das schöne Wetter irgendwie genießen. Und ja, ich gehe jetzt so kurz ein bisschen mit meinem Bruder Basketball spielen und dann nehme ich euch natürlich mit. Das mit dem Basketball war jetzt doch nicht gewesen, weil es sind schon Leute auf dem Platz waren und haben wir nicht stören, oder? Und ja, jetzt sind wir hier noch kurz an die Stelle gekommen, hier ein Glas gegessen und jetzt geht es leider schon mal heim. Vielleicht mache ich noch etwas, dann nehme ich euch auf jeden Fall mit. Nach dem Winter brauche ich endlich mal ein bisschen Training, also wieso nicht säckeln? Kommen wir einfach mal mit. Ich war gerade so ein bisschen am Rand von unserem kleinen Flüsschen am Säckeln und ich sehe auf einmal das da hier, etwas ganz Komisches. Guckt einfach mal. Was ist das? Brauchen Sie das irgendwie so für spezielle Ritual oder so etwas? Vor allem, hier ist nie irgendeine Person. Aber warte mal. Oh! Das könnte ein Iglu sein. Ja, voilà. Eigentlich kann ich euch etwas anderes zeigen. Und zwar, dass hier hinten, wo ich gerade hersäckle, dass dort sich zwei Bäche bzw. Flüsse schneiden. Und normalerweise sieht es dort eigentlich recht geil aus. Mal gucken, wie es heute aussieht. Natürlich genau dann, wenn ich es euch zeige, sieht es scheiße aus, weil der Fluss und der Fluss gibt die genau gleiche Farbe. Sonst haben sie aber verschiedene Farben gegeben. Aber jetzt muss ich erstmal mich heimsäckeln.